Wir haben wieder ein schönes Evangelium nach Johannes. Hallo liebe Schäfchen. Und das heilige Evangelium lautet: In jener Zeit erhob Jesus seine Augen zum Himmel und betete: Vater, ich habe deinen Namen den Menschen offenbart, die du mir aus der Welt gegeben hast. Heiliger Vater, bewahre sie in deinem Namen, den du mir gegeben hast, damit sie eins sind, wie wir. Solange ich bei ihnen war, bewahrte ich sie in deinem Namen, den du mir gegeben hast. Und ich habe sie behütet, und keiner von ihnen ging verloren, außer dem Sohn des Verderbens, damit sich die Schrift erfüllt. Aber jetzt gehe ich zu dir. Doch dies rede ich noch in der Welt, damit sie meine Freude in Fülle in sich haben. Ich habe ihnen dein Wort gegeben, und die Welt hat sie gehasst, weil sie nicht von der Welt sind, wie auch ich nicht von der Welt bin. Ich bitte nicht, dass du sie aus der Welt nimmst, sondern dass du sie vor dem Bösen bewahrst. Sie sind nicht von der Welt, wie auch ich nicht von der Welt bin. Heilige sie in der Wahrheit, dein Wort ist die Wahrheit. Ich denke an einen Abend am Kaminfeuer mit Freunden, wenn ich dieses Evangelium nach Johannes lese. Alles ist gut, draußen tobt ein Schneesturm, aber wir sitzen mit Freunden gemütlich in der Hütte und trinken eine gute Tasse Tee mit einer Zitronenscheibe drin. Wir hören die Worte Wahrheit, Freude, Fülle, bewahrt vom Bösen. Wenn Jesus ein Urgroßvater aus Kanada wäre, würde er sagen: Hier in diesem stabilen Holzhaus seid ihr sicher. Ich hab's für euch zusammengesägt und erbaut. Lasst es euch gut gehen. Wenn ein Urgroßvater so etwas sagt, dann würde man sich niemals freiwillig auf eigene Faust in die Wälder Kanadas begeben, wenn's doch schön warm ist am Kamin und der Tee schmeckt doch so gut. Jesus macht uns klar, wer wir sind, wohin wir gehören, dass es noch etwas anderes gibt als diese Welt. Aber was meint er mit Wahrheit? Der Sohn des Verderbens würde niemals das Wort Wahrheit aussprechen. Er ist ein listiger Lügner von Anfang an. Er fängt uns mit Eitelkeiten. Er versucht uns und er möchte uns eher in die Tiefe ziehen, in den Abgrund. Er zieht uns lieber in die Dunkelheit. Er möchte uns nicht im Licht sehen. Er bedient sich verschiedener Techniken und er blendet uns. Laufen wir doch lieber Bildern und Glanzmotiven hinterher. Es werden uns die schönsten und besten Dinge gezeigt und Stars und Sternchen. Man kann aber nicht hinter die Fassade von Hochglanzmagazinen schauen. Dass ein Star auch mal seine Tiefs hat, sieht man nicht. Dass er nicht funktionieren kann wie ein Roboter, ist wahrscheinlich jedem klar. Er wird bejubelt, sieht meistens gut aus und er lächelt mit vielen anderen Stars um die Wette. Wir erwarten als Fan deshalb einiges ab von diesen immer schönen und gut gelaunten Menschen, die eigentlich Gejagte und Marionetten der Öffentlichkeit sind. Es geht mehr um oberflächliche Dinge, die die Fans sehen möchten. Ist das die Wahrheit, von der Jesus Christus spricht? Der Menschensohn, der in die Welt kam, um von Gottes Reich zu sprechen, öffnet uns die Augen, wodurch wir klar sehen können, was uns erdet und zur Ruhe kommen lässt. Wir können Gottes Reich nicht mit Glamour und einem goldenen Pokal erobern. Selbst die Mode ist vergänglich und die Liebe lässt sich nicht in Serie produzieren, verpacken und verkaufen. Die Vergnügungsparks werden immer größer.
Achterbahnen immer schneller und komplizierter. Der Kick wird gesucht. Was bringt den nächsten Kick? Es lebt sich allerdings nur für einen Moment, dann ist dieser emotionale Rausch ebenfalls wieder verschwunden. Die Wahrheit, von der uns Jesus erzählt, ist sehr kostbar. Es geht um unsere Seele, die wir uns bewahren sollten. Gütiger Gott, Schöpfer aller Dinge, bewahre uns vor den Lügen dieser Welt und zeige uns den wahren Weg. Bewahre uns auch weiterhin vor dem Bösen und lass uns nicht müde werden, zu dir zu beten. Führe uns deshalb bitte nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Ich danke euch herzlich fürs Zuhören und ciao und auf Wiedersehen.